Gibt's du auf? Halt's Maul, du fetter! Gib einfach auf und lutsch mein Penis wie immer! Übrigens, die Bestrafung von bei UG Porn hochgeladen, weil er immer mein Penis gelutscht hat als Bestrafung. Ich hab den mit einer Nagelschnere abgeschnitten, du fetter Bastard! Ich wollte es eigentlich gar nicht, ich hab gesagt, bitte lass mich doch! Ey maaaannnnn, Junge! Boah! Nervig! Halt's Maul! Lutsch mir doch mein Penis! Guck mal wie krank du bist, ey! Ich weiß, das ist nicht voll, ne? Du bist einfach krank! Das ist ein ernstes Problem, Alter! Du hast ernste kleine Eier! Oh, ich weiß, was war das denn? Boah, dieses Rennen fack so ab, ey! Das kann nicht wahr sein, ey! Das ist echt die behindertste Level-ID, die ich bis jetzt von allen Levels hier bei den ganzen Crash-Pielen gesehen hab! Echt? Um was mit ADD darunter zu knallen? Ich fand die krasser! Die ganzen Ausdrücke, die du sagst, die schreibe ich mir auf! Und dann? Ich jetzt mal sehe, verprügel ich dich! Ja? Ich verprügel dich! Ich hab so ne Liste! Ist das, weil dein unter kleine Eier hat? Da steht alles drauf, was du fette Missgestalt zu mir gesagt hast! Was dein unter kleine Eier hat? Steht alles drauf! Auch, dass dein unter kleine Eier hat? Weiß ich nicht, wenn du's zu mir gesagt hast, steht das dann! Du sagst doch die ganze Zeit schon! Du Transvestit, Alter! Ja, es ist okay, Mann! Ist nicht schlimm dran! Sieht scheiße aus wie Lilo Wanders! Ist doch aus wie Guido Westerwelle in Schul! Richtig schwul, mein ich! Du hast ihn doch gewählt bestimmt, ne? Ich hab deinen Vater gewählt, Adolf Hitler! Ne, das war deiner! Das war deiner! Der war Rumäne! Adolf Hitler war aber Rumäne! Das ist klar! Der war Jude! Der Unter ist Jude! Dann gib mir das Säckchen Gold um ihren Hals! Ne, es gibt immer das Falsche! Fällts auch rein! Das ist Judensäckchen! Achso, ihr müsst vielleicht sauf mal gucken, um diese sinnlosen Judenwitze zu verstehen! Nein, mein Spiel ist abgeschissen! Wie deine Mutter! Nein! Wie, das Spiel ist abgeschissen? Willst du mich verarschen? Willst du mich vernaschen? Ey, warum muss ich noch weiterfahren? Ich bin ein Siebter! Ja! Man brechne dich einfach ab! Man muss ich denn hier noch ins Ziel fahren! Ja, damit das offiziell ist, dass du ein Loser bist! Ey, das ist so schwer! Die Kurven sind so krass! Gibt's keinen Trick, mit dem man irgendwie driften kann? Ja, fahren! Ich bin auch auf Kreis! Das einzige, was der Mario kann, ist nix! Was? Ach, mit Kreis geht's, ne? Der Mario hat mal versucht, ne Frau in die Ecke zu lassen! Bla, bla, bla! Ich glaube, ich muss dich echt auf Stumm schalten, ne? Ich glaube, du bist schwul! Okay, ich mach dich mal auf Stumm! Nein, Alter, das ist voll assi! Das macht man nicht, nicht! Ja, meine Güter, das ist nun mal hier, ne, die Herausforderung dann! So ist das nun mal, ne? Ey, fuck das ab, ey! Ja, Junge, konzentrier dich! Halt die Fresse! Komm, ich glaub an dich! Ach, warte einfach nicht! Ich glaub wirklich an dich! Rede einfach nicht! Mach deinen Mund, einfach deinen perfekten Mund nicht auf! Dann lutsch mir doch keinen, Mann! Halt einfach nur deine blöde Fresse! Hey, du bist ein Crash-Fisch! Du hast aus wie Crash-Nolz-Fisch, äh! Das hab ich eben schon gesagt! So'n kleinen Penis hast du, ja! Stimmt, das hast du öfters erwähnt im Laufe des Let's Plays! Okay, ciao, das war's für dich! Was denn? Alter, das macht unscheiß voll assi das! Dann laber mich nicht voll! Ja, meine Güte, Pech, ne? Nö, nö! Doch, man! Was ist das? Ich mach' ich auch schon mehr, ist voll Pussy! Ich hab' die Macht! Ne, dann weißt du, wenn du ne Pussy bist! Weiß nur, dass du fett bist und da nicht mehr reden kannst! Bist du so dünn, dass du blöd bist! Bist du so fett, dass du blöd bist! Schwul! Bist du so fett, dass du dünn bist! Ich steh's auf Männer! Ich steh's auf Affen! Ich steh' nicht auf deine Mutter! Ich steh' nicht auf Neandertaler! Ich steh' nicht auf deine Mutter, Alter! Ich steh' auf Homo Sapiens! Du bist voll assi, ja! Ich steh' nicht auf deine Mutter zu beleidigen! Wiii! SPACE NAZIS! Das ist eigentlich schon doppelköpfiger Fettag, ey! Das ist deine Mutter wahrscheinlich! So, was ist dein Mutter nicht mit vorne am Trottel? Fettag! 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 Ich hab' dir den Kristall voll übersehen, weil ich ihn gar nicht gesehen hatte! Wo? Hier im Level! Hier! In dem Level, wo du ihn übersehen hast! Ich hab' dir nicht übersehen! Natürlich! Dass die alle übersehen, dass die Level umsonst macht! Ah, scheiß drauf! Machen wir den noch! Das ist für fun! Weil der Maori eh 100 Jahre noch braucht! Für was? Für alles! Lagerst du, Junge, Alter! Was lagerst du, Junge? Lager mich nicht voll mit deinem Scheiß, Alter! Du lagerst mich mit deiner Sülze voll! Ich will deine Scheiß-Probleme nicht hören! Ach, das interessiert mich nicht, wie ich klein dein Penis ist! Das ist Penis-Neid, Junge! Weil deiner zu klein ist, ne? Stört echt, wenn er so groß ist! Boah, Nigger! Pfff! Das war lustig! N-I-G-G-E-R It's the nigger family! It's the nigger family! It's the nigger family! Hello niggers! You're my favorite family! Wee! Du hast so'n kleinen Penis, dass er groß ist! G-E-R It's the nigger family! It's the nigger family! It's the nigger family! Du schul bist! Na, der hat mich auch nicht reingelassen! Die haben gesagt, du bist zu behindert! Die haben gesagt, die lutschen zwar Schwänze, aber nicht so sehr wie du! Die haben gesagt, du bist zu schwul für die Veranstaltung! Die haben gesagt, du bist zu behindert für die Veranstaltung! Hahahaha Ey, dein Vater! Nein! Was hab ich getan? Und was mit deinem Vater? Ja, den kleinen, hab ich gehört auch! Ist schon wieder in die Grube gefallen? Ich bin immer noch bei dem Rennen, ne? Du hast immer noch nen Penis! Sag mal Mario, wie ist es ein totaler Reinfall zu sein? Rede nicht mit mir, ja! Rede mit irgendjemand andern! Aber rede einfach nicht mit mir, okay? Ich rede einfach mit deinem Tag! Rede mit anderen Menschen, aber... Hallo Frau Mario! Haben Sie Ihren Sohn verlassen, weil er schwul ist? Ja, ich glaube auch! So, ich höre mich hier zum Glück jetzt nicht mehr! Was? Jetzt kann er mich wenigstens nicht mehr nerven, der Bastard! Guck mal, voll der Wichser, ne? Sperrt er mich einfach! Du bist jetzt voll der Huren, wenn du das echt gemacht hast! Hahaha! Hast du echt gemacht? Ne, hast du nicht! Hörst mich hier! Ach so, das ist voll assi hier! Jetzt kann ich endlich wieder richtig fahren, ey! Komm damit klar, Junge! Meine Fresse, nervt der, ey! Halt die Fresse, du hörst mich! Kann ich mir das Video ansehen und hören, was der alles über mich gesagt hat? Nein, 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 nein! Ich bin Mario! Ich bin Mario! Ich hab' kleinen Penis! So, und jetzt schaffen wir das Level auch! Ne, tust du gar nicht, ja? Du bist schwul dafür! Endlich, ey! Jetzt bin ich die Ruhe selbst! Endlich schaff' ich's nicht, ey! Ich bin so schwul, ey! Ich hab' Sex mit kleinen Mädchen, ey! Ich bin Mario! Ha! Voll der Grundpen bin ich, ey! Ja, doch! Kleine Sex mit kleinen Mädchen, ey! Und hab' uns im Exalassa! Und dann pick'n sich beide durch! Oh, und dann steh' ich voll drauf wie'n Mario! Ja! Ja, ha, ha, ha! Ich weiß, du hörst mich, du Bastards! So soll ich nicht so beendet lachen! Ach, ist das lustig hier gerade! Ha, ha, ha! Ich bin Mario! Und die kack' ich jetzt ab wegen dir, du Homo Fürst! Kleinen Penis hast du, ey! Boah, ey! Dieses Rennen ist einfach so unfassbar schwer, Alter! Schreib' ich wie der Mario pinkelt ohne Penis! Boah! Scheißegal! Nein! Doch! Nein, Alter! Nein, Alter! Ich bin Spieleachter! Obwohl's nur 7 gibt! So witzig, ne? Also hörst du mich doch, du Bastard, ne? Ich hör' ich nicht! Boah, was ist das für ne Scheiße, Alter! Keine Ahnung, guck' mal in den Spiegel! Meine Mutter! Guck' auch in den Spiegel! Halt's mal, du Cracknote! Kann auch nix, wenn du nix kannst! Halt die Fresse! Halt einfach die Fresse! Blutschmehr'n wir mein Penis, wie sonst noch! Meine Fresse, ey! Du hast keine Zähne, Alter! Die sollten die in Kinderheim stecken! Die sollten die aus dem Kinderheim rausholen! Einen Affenkäfig im Zoo sollten die nicht reinstellen! Das ist ja die Top-Attraktion! Frau Mario, bitte holen Sie ein Kind aus dem Kinderparadies ab! Wir haben die Schnauze voll von ihm! Du frisst die Plastikkugeln aus der Rutsche! Du frisst die Rutsche! Boah! Hast du dich erwartet? Nee! Flüssig ist bestimmt nicht zurück! Du bist in der Wand stecken geblieben! Interessiert mich nicht! Ich bin Mario! Ich hab keine Freunde! Hallo, ich bin Mario! Mein Penis ist ungefähr 4 cm groß! Wenn er steif ist! Hallo, ich bin Mario! Mein Hobby sind Kinder vergewaltigen! Alter, pfeif doch nicht, ey, du Pfeife! Nerv mich nicht! Das ist voll unfair, Mann! Ist kaputt gegangen, oder was? Hm! Schüss dir mal, ich ficke dich richtig! Du bist voll schwul, weißt du das? Aua, du Bastard! Ja, ist ja gut! Jetzt hör auf zu pfeifen, Mann! Oh, Scheiße! Das stört auch voll die Leute, die da zuhören! Na gut, dann hör auf mich zu nerven! Ja, von mir aus ganz weiter pfeifen! Das stört auch die Leute, die zugucken, ne? Ich nerv alle dann! Wenn du mich nervst, werden alle dafür bestraft! Ja, so wie du... Ja, so wie du uns gewohnt bist! Na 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 na! Ich bin Mario! Ich hab einen kleinen Penis! Ich bin mich! Ich bin krank und fress meine eigene Scheiße! Ja, ich heiße Mario! Ich fress nur Scheiße! Von anderen Leuten! Hahaha! Du wirst Windeln aus, Alter! Du wirst der Windel, Lutscher, Mann! Du wirst Windeln als Kondom und dann leckst du den Inhalt aus! Jetzt nimmst du die, Alter! Witz! Aber nur wenn die schön voll sind! Du wirst einen kleinen Penis! Boah, was ist das für ne Scheiße! Das ist für ne Scheiße, Alter! Ich kann nicht Auto fahren! Kennt wohl, dass ich keinen Führerschein habe! Ich bin Mario! Du wirst doch selber kein Führerschein, du fette Quale! Ich bin wahrscheinlich kein hübsch! Ja, wo bist du denn hübsch? Du siehst aus wie ein Autounfall! Hm, aber auch hübscher als du! Ach, drei weiter! Ich kann annehmen, was kannst du? Ich kann schön sein, was kannst du? Ne, aber gut! Der Mario ist so hübsch, dass alle Mädchen weglaufen! Schreiend! Der Mario ist so hübsch, das letzte Mal, wo der Mädchen knallen wollte, dass sie sich umgebracht hat! Nein, Quatsch! Mario ist schon hübsch! Für nen hästlichen Kerl! Der Mario ist so hübsch! Da ruhen so'n Fick dich! Wuiii! Wow! Machen wir die Straße geschafft! Alle Junge, Alter! Ich hab keinen Bock mehr, ey! Komm schon, Alter! Du kriegst das nicht! Ich glaub an dich, ernsthaft! Ich hab wirklich an dich! Welches Level bist du? Ich bin gerade auch beim Auto! Also beim Mutrat Autorennen Ding! Das ist so schwer, Alter! Echt, Mann! Das geht, Mann! Das geht! Nein, Mann! Das ist echt das Übertriebenes! Ich komm gar nicht klar darauf! Ich kann gar nicht fahren! Wenn du über diese Rennstreifen fährst, dann fährt er die ganze Zeit auf einem Reifen! Das ist voll behindert! Da kann er kaum lenken, ey! Geht! Auf Kreis kann man ein bisschen bremsen! Das hilft auch nicht wirklich! Doch, geht! Das ist so scheiße, ey! Du musst aufpassen, dass du diese Kacklöcher nicht reinfällst! Oder von der Straße abkommst! Das ist voll scheiße! Oder gegen einen fährst! Hinten dran! Und dann deine Mutter knallst! Schon wieder! Hast du die anderen Level schon gemacht? Ja! Hast dir das Schwerste fürs Ende aufgehoben, oder was? Ich bin ja nicht blöd, ne? Ich wusste doch, dass ich so lange hier dran hänge! Wie du bist blöd, das weiß ich! Ja, ich bin nicht blöd! Ja, ich bin nicht blöd! Ich bin nicht blöd! Ich bin in Ruhe! Mario! Ich hasse dich gerade! Ich liebe dich nicht! Das ist so übertrieben, Alter! Es ist echt... Sowas von übertrieben! Einfach nur! Einfach nur aufpassen, wie du fährst, Mann! Amgen! Ich bin nicht blöd! Das ist doch wohl aufpassen! Ja, das ist noch so bisschen! Ich bin nicht fl Tibb! Ich bin nicht blöd! Und dann? Ich bin nicht blöd! Ich bin nicht glöd!